Odenwalder Lügenmärchen von Johann Wilhelm Wolf 1851. Mein Gickel, mein Hahn, das Märchen fängt an. Geh ich einen hohen Berg hinauf, stehen drei stolze Eichenbäume drauf. Der erste hat keinen Wipfel, der andere keinen Ast, der dritte hat keine Wurzel. Nun weiß ich nicht, auf welchen ich steigen soll. Steige ich auf den, der keinen Ast hat? Wie ich hinaufkomm, sah ich ein kleines Löchelein. Da schlupf ich hinein, steht ein Ständer mit Buttermilch drein. Mit Heu und Haberstroh eingebrockt. Jetzt weiß ich nicht, womit ich essen soll. Da erwische ich eine Heugabel und esse mich so satt und so dick, dass ich nicht weiß, wie ich wieder rauskommen soll. Schick ich in meines Herren Haus, lass mir ein Beil holen und hau das Löchlein größer. Da fällt das Beil und als ich komm herunter, ist der Helm verschwunden. Da hab ich den Stiel verkauft und mir Steckbohnen dafür gekauft. Die Bohnen hab ich gesteckt und mich dazugelegt. Als ich erwachte, war der Bohnenstock so groß, dass ich nicht darüber hinwegsehen konnte. Schick ich in meines Herren Haus und lass mir eine Leiter holen. Steig ich hinauf, steht ein papiernes Kirchlein drauf. Geh ich hinein, ist ein hölzerner Pfarrer drein und ein hainbuchenes Schulmeisterlein. Ruft der Pfarrer, heut ist Fest, der Schulmeister, halt ihn fest! Spring ich zur Tür, stoß meine Ferse dran, dass meine Zehen fangen zu bluten an. Wie ich herunterkomm, schlagen sich die Bettelbuben mit den Bettelsäcken herum. Weiß ich nicht, womit ich mich herumschlagen soll. Zieh ich meine Schuhe und Strümpfe aus und schlag mich auch mit herum. Wie ich meine Schuhe und Strümpfe verschlagen hab, weiß ich nicht, was ich anfangen soll. Schau auf das Papier in der Kirchlein, sitzt ein kleines Vöglein drauf. Werf ich einen Stein hinauf, fällt ein Zentner Federn und ein Pfund Fleisch herunter. Hab ich meinen Zentner Federn und mein Pfund Fleisch verkauft und mir neue Strümpfe und Schuhe gekauft. Da kam die Katz mit der Maus, mein Märchen ist aus. Abonniert unseren Kanal und aktiviert die Glocke, damit ihr nichts verpasst.